willkommen zur heutigen Chorprobe. Hallo liebe Kinderchorkinder, heute möchte ich euch noch beim letzten Mal ein Märchen vorlesen. In der Weihnachtsnacht, als das Jesuskind im Stall geboren war, jubilierten die Engel so lieblich, dass sogar die Blumenelfen tief in der Erde erwachten. Es ist Winter und doch so hell, dachten sie. Von Neugier getrieben, kamen sie nach oben und hörten die Botschaft der Engel. Und sie sahen die glänzende Pracht des Himmels. So wollten auch sie das Schönste, was sie besaßen, zu Ehren des Kindes herbeibringen. Und so ließen sie ihre Blumen erblühen in der ganzen kalten Winternacht. Dieses Wunder war nur einen kleinen Augenblick zu sehen, denn immerhin war es ja auch mitten im kalten Winter. Darum verschwanden die Blumenelfen wieder schnell in der dunklen Erde, wo es warm und mollig war. Doch eine der kleinen Blumenelfen stand noch immer nahe beim Stall, wo das Kind geboren ward. So gerne würde sie durch die Stalltür schlüpfen, um das Kind zu sehen, doch sie durfte ihre Blume ja nicht verlassen in dieser kalten Winternacht. Was konnte sie nur tun, um hineinzugelangen? In diesem Moment hörte sie laute Schritte. Neben ihr standen drei Hirten in dicken Pelzen mit langen Stecken in der Hand. Sicher suchten auch sie nach dem Kind, denn die kleine Blumenelfe hörte den ersten Hirten sagen, »Hier im Stall erstrahlt ein so glänzendes Licht, hier muss das Jesuskind geboren sein. Kommt, lasst uns hineingehen. Ich habe einen herrlich warmen Pelz, den werde ich ihm schenken.« Und der zweite Hirte sprach, »Ich gebe dem Kind die Milch meiner Schafe.« Der dritte Hirte war noch sehr jung und er besaß nichts, weshalb er ganz traurig war und umherschaute, ob er nicht irgendetwas finden konnte für das Jesuskind. Da sah er eine kleine weiße Blume im Schnee blühen. Es war so blass und zart wie der Schnee und hatte ein goldenes Herz. Diese Blume wollte er dem Kind geben. Vorsichtig grub er die Pflanze aus und trug sie in seinen Händen. Dabei übersah er die kleine Blumenelfe, die ihm glücklich folgte. Im gemütlich warmen Stall flog die Elfe hinauf und setzte sich auf den Rand der Krippe. Beim Anblick des Jesuskindes vergaß die kleine Elfe alles um sich herum. Maria und Josef sah sie nicht. Sie sahen nur das kleine, liebliche Kind in der Krippe. Sie hörte die Stimmen der Hirten nicht, nur die himmlisch klingende Musik. Und mit zarter Stimme jubilierte sie mit dem Engelschor. Und weil die kleine Blumenelfe das Jesuskind nicht mehr vergessen konnte, ließ sie jedes Jahr zu dieser Zeit ihre Blume erblühen. Darum wird diese Blume Weihnachtsrose oder Christrose genannt. Immer blüht sie im Winter, während alle anderen Blumen schlafen und auf den Frühling warten. Liebe Kinder, ich wünsche euch jetzt fröhliche Weihnachten, gesegnete Weihnachten und hoffentlich sehen wir uns im neuen Jahr wieder, denn ich möchte unbedingt wieder mit euch singen. Wir singen heute schon mal das Lied Stern über Bethlehem. Stern über Bethlehem, zeig uns den Weg. Führ uns zur Krippe hin, zeig uns die Steg. Leuchte du uns voran, bis wir dort sind. Stern über Bethlehem, führ uns zum Kind. Stern über Bethlehem, du bleibst so stehen. Thank you.
Jahr am Heiligabend in der Christmette, in der Kindermette, dieses Lied gesungen. Auch dieses Jahr wird es in den Kindermetten, in den Kinderkrippen feiern, die um 16 Uhr dezentral an 10 verschiedenen Orten in Schwabmünchen stattfinden, erklingen, dieses Lied. Gloria, wir singen gleich mal den Kehrvers, der heißt Gloria in excelsis Deo. Stimmen an ein himmlisch Lied und im Widerhall erklingen auch die Berge jauchzend mit, Ich sing's einmal vor. Engel auf den Feldern singen, Stimmen an ein himmlisch Lied. Alle gleich mitsingen. Engel auf den Feldern singen, Stimmen an ein himmlisch Lied. Ich sing's vor. Und im Widerhall erklingen, auch die Berge jauchzend mit. Alle dürfen mitsingen. Und im Widerhall erklingen, auch die Berge jauchzend mit. Und jetzt machen wir gleich einen Gesamtdurchgang von der ersten Strophe. Engel auf den Feldern singen, Stimmen an ein himmlisch Lied und im Widerhall erklingen auch die Berge. Engel auf den Feldern singen, Stimmen an ein himmlisch Lied. Re.
Bald fällt der erste Schnee. Nachsagen. So mir re. Bald fällt der erste Schnee. Und wenn darauf die Sonne lacht, dann glitzert er in aller Pracht. Und wenn darauf die Sonne lacht, dann glitzert er in aller Pracht. Ich sing's einmal vor und ihr dürft es dann nachsingen. So mi re, bald fällt der erste Schnee. Und wenn darauf die Sonne lacht, dann glitzert er in heller Pracht. So mi re, bald fällt der erste Schnee. Und wenn darauf die Sonne lacht, dann glitzert er in heller Pracht. Kind auf die Erde nieder, wo wir Menschen sind.